Dann würde ich sagen, hätten wir da einiges zu tun und eigentlich möchte ich ein bisschen von Yoshi kommen, darum mache ich jetzt da spontan einfach wieder mal einen Livestream. So, und zwar müssen wir mit der Prinzessin Peach ein bisschen Fürschi heben. Hätte ich gesagt. Gut, und dann hätten wir in dem Stockwerk sicher noch ein bisschen etwas zu machen. Cowgirl in der Dämmerung. Ja, machen wir doch die Seite fertig. Letztes Mal haben wir, glaub ich, Alien-Invasion gemacht oder so. Irgendwie hat's geheißen. Und eben mit dem Vorlesen werde ich nicht so fleissig sein, wenn ich nachmag, dann lese ich es vor und sonst ist halt Pech gewesen. Fire! Ein Erdbeben! Huch! Ich kann nur springen und da, oder? Mehr nicht. Einmal da habe ich noch. Aber der nützt mir nicht viel, oder? Bist du an einer interessanten bla bla bla? Okay. Ah ja. Okay. Dann halt so. Und dann wahrscheinlich auch jemand mal verpasst bis jetzt. Dann. Was ist los? Ja, das war nicht angemacht ist, oder? Ja! Unsere Häuser, unsere Stadt wurde völlig zerstört. Alles ist verloren. Okay. Dann tun wir da hinten noch den Fall. Ah. Yippie-yay. Passt, okay. Ja. Vorne ist eine Rampe. Spring! Okay. Den Hinterschick. Kann ich nicht. Okay. Was? Nein. Ja, wenn man es nicht probiert, dann weiß man es nicht. So, aber gut, ist nicht so eine gute Idee. Wir können doch etwas... Was? Okay, danke schön. Müssen den Zug stoppen, schnell. Zuerst gehen wir mal noch da hin. Wenn sich da gerade so anbietet. Ja. So. So ausweichen. Falsch hoch. Da kommst du nicht vorbei. Mal sehen. Ah, das ist jetzt nicht so gut gewesen. Und Hälfte hat ja nicht mehr so viel. Ja. Sehr schwach angestellt. Ist gut. Kann auch noch besser werden, oder? Daneben. Okay. Da haben wir, glaube ich, auch das erste Mal Masche nicht verwünscht in dem Level, glaube ich. So wie das aussieht. Ja, vielleicht liege ich auch falsch. Keine Ahnung. Und dann. Sie ist uns gefolgt. Rabenstute. Ja, bin ich nicht verschnupft im Moment, Entschuldigung. Aber ich möchte gleich zuerst kommen da bei dem Let's Play drum. Ah, schade. Da brauche ich genau die Feste, die ich habe, damit ich die kann noch in die Schleuse reinschmeißen. So. So müsste etwas sein. Okay. Mal ein bisschen ausweichen. Eine verpasst. Schade. Well, shucks. Thank you. Aber da wäre eine kürzere Episode gewesen. Und Schleife haben wir nicht verwünscht, ausnahmsweise. Den brauchen wir aber auch nicht zwingend, oder? Hoffe ich mal. Okay. Könnten wir jetzt in den Keller runter oder so? Keine Ahnung. Haben wir? Gruselparty. Let's go. Ja. Schauen wir mal. Sweet. Okay. Ja. Bitte gib uns Leckereien! Wir starten eine Halloween-Party. Was gibt's denn da? Los, gehen wir hin. Süßigkeiten. Toll. Okay. Die fressen noch einfach alles. Jetzt. Was kann ich machen da? Nichts, hä? Hallo. Da kommen sie. Und den? Leckereien. Mach alle glücklich. Vielleicht können wir so alle zurückverwandeln. Wir halten sie auf. Perfect. Voll versagt. Ta-da! Perfect. Perfect. Gorgeous. Ta-da! Gorgeous. Bon appetit. Okay. Wow. Es geht ihnen wieder besser. Oder so. Egal, hä? Komme ich immer noch nicht raus. Das ist nur der Anfang gewesen. Rausjucken. Tasty. Let's see. Hey, let's see. Huh. Hey. Huh. Aha. Okay. Und das ist laut. Let's see. Ready. Okay. Wenn da einem niemand sagt, dann ist es auch nicht so einfach zu herausfinden. Da. Ja, wieder da Mappe, hä? Let's see. Hey. Let's see. Jamaica. Ah, gut. Eine ganze Horde, schrecklich. Sonst werden wir überrennt. Ja, machen wir ein paar Keks. Nice. Now that's it. Okay. Jetzt sag ich noch nicht denkt, dass da langt, aber in dem Fall. Bon appetit. Okay, zwei. Drei jetzt müssen gehen, oder wie? Ja, eine haben wir nicht. Gut. Entschuldige für das Chaos. Die Party ist gerettet. Feier doch mit uns. Oder so. Dieses oder Saures. Ja. Okay. Oh nein! Was tun wir nun? Success. Sweet Success. Okay. Delicious. Immer wieder ein Ausflug. Thank you. Zwei sogar. Okay. Und jetzt müssten wir wieder mal in den Keller runter, oder wie? Keine Ahnung. Könnte schon sein, oder? Ja, jetzt Cowgirl und der Koch. Sollten wir da unten eigentlich können aufmachen. Oder sind da falsch? Schauen wir mal. Hinterzeit. Schnellreise direkt, aber gibt's ja, glaub nicht. Wo ist der Zug? Da könnten wir hier. Da können wir nicht hier. Okay. Einen hätten wir mehr. Da haben wir einen und den Koch könnten wir auch. Das ist eigentlich das Langweiligste, darum probieren wir doch da, oder? Hier ist auch alles merkwürdig. Wir sollten die Funkeli suchen. Wir haben so nicht gut. Was sollen wir tun? Ja, Entschuldigung. Let's see. Nice. Und den? Gibt's so wenigstens einmal Kristall oder Nevis da. Oh, das ist der Patisseur Funkeli. Herzlich willkommen in der Patisserie Arena von Frau Gwen. Wovon spricht er? Lass uns zusammen Leckereien zubereiten. Was für ein seltsames Verhalten. Oh nein. Ich habe auf dich gewartet. Möge der Wettkampf beginnen. Ja. Wer die Torte zuerst fertig stellt, gewinnt. Auf die Plätze. Fertig. Los. Erste Etage fertigstellen, aber nicht so schnell wie ich. Okay. Okay, da bin ich jetzt ein bisschen besser gewesen, hä? Bon appetit! Okay. Unmöglich, das kann nicht sein. Optisch ganz in Ordnung, aber sonst. Oh, köstlich. Überaus geschmackvoll. Okay. Geschmacksknospen, ja. Uff, das Funkel ist wieder bei Sinnen. Jetzt nichts wie weg hier. Ja, aber ist noch nicht vorbei, so wie es aussieht. Leckereien zubereiten. Hier geht's raus. Oh nein, der Vorhang ist zu. Willkommen in meiner Arena. Welch süße Überraschung, nicht wahr? So leicht kommt ihr mir nicht davon. Wagen wir doch ein kleines Wettdingsbums. Wenn wir nicht besiegt, dürft ihr gehen. Haha. Oder so. Wir haben wohl keine Wahl. Aber zusammen schaffen wir das. Jetzt wird gebacken, was das Zeug hält. Wer zuerst alle Teller füllt, gewinnt. Nun denn? Okay, den kann mich noch behindern. Okay. Ja. Let's bake. Nice! Und jetzt Gleichstand. Okay, einen nehmen wir noch nicht. Viel zu schnell. Gib nicht. Ich hab mich nicht geschlagen. Was nun? Und so? Bleiben wir? Hätten wir den Ausgang wieder. Delicious! Thank you! Okay. Ich glaube, ich habe das Prinzip mittlerweile ein bisschen kapiert von dem Spiel. Auch wenn es nicht ganz so einfach ist zum Kapieren, aber okay. Ja, geht weg. So. Den Wild West Ding, ja, könnte man noch machen. Hätten wir mal drei. Let's go. Yeehaw! Was ist denn los? Warum ist sie so aufgeregt? So sollte das nicht enden. Oh nein, wir müssen den Vogel retten. Wir können machen. Ups. Ja, das ist auch nicht so gut gewesen. Nein. Schnell! Also, das war aber erst der Anfang gewesen, da ist noch nicht vorbei. Kommen wir zurück? Milch, ja, dann gib mal Milch aus. Ja, die Brücke ist kaputt. Wir brauchen einen Plan. Ja, zum neu bauen. Ich weiß auch nicht, was Wasser ist. Okay. Bring herüber. Aber da hat's noch etwas. Yeah! Yep. Gotcha. Yep. Ja, aber jetzt haben wir dafür nur noch ein Herzli. Nicht so schön. Okay. Yeah! Vorsicht, wir müssen springen. Ja, das Erzli. So. Schnell zum Ausgang. Oh nein. Okay. Letzte Mal nicht geholt. Well, shucks. Aber nicht das geschafft. Thank you. Also läuft sehr viel intuitiv in diesem Spiel. Dann sollte man parat sein dafür. Bin ich das mal nicht, darum haben wir schon wieder einen Stern nicht geholt, aber egal. So. Dann sollten wir wieder raufgehen, hä? Ja, ist das Publikum echt umgehauen oder so? Also drei. Dann hat's noch eins, zwei, vier. Auf der anderen Seite noch drei, wären noch sieben, hä? Wenn ich da richtig zähle. Also 3 von 10. Ja, dann hat es noch ein paar Etagen rum, die wir sollten machen. Ja, und dann? Weiß ja nicht. Der letzte noch. Da oben. Das Glied des Meeres. Showtime. Ist der Ariel oder so. Könnt schon sehen. Peach time. Peach Time. Hier findet Unterwasserkonzerte statt. Höhepunkt ist die, es gibt sogar heute ein Konzert. Lass uns doch den Gesang der Stars anhören. Ich bin auch wegen dem Konzert da. Fische werden sich freuen. Genau, aber. Okay. Versucht an uns vorbeizukommen. Danke, jetzt ist der Weg frei. Ah, langsam und schwach. Nur Mut, liebe Schildkröte. Ach. Hier geht's zum Konzert. Ja. Ja, schon verpasst. Lass uns. Vielleicht ist irgendwas passiert. Gib dir noch etwas Geduld. Wo ist denn das da? Das Konzert beginnt doch schon gleich. Nun ist da kein Konzert. Wo könnte der Funkelino sein? Was ist das? Ja. Dingsbums vom Star, wo wir uns können verwandeln. Und dann hat es aber noch etwas rum da. So schauen. In dem Fall nicht. In dem Fall müssen wir das übernehmen. Ja, Meerjungfrau, hab ich ja gesagt. Die Farbe wie der Sebastian Fisch. Enchanting. Meerjungfrau Peach. Aquatic. Deine Stimme klingt wie die des Stars. Leider ist das Star spurlos verschwunden. Kannst du nicht einspringen? Können schon. Aber wir möchten zuerst da unten noch ein bisschen rumschauen. Das Publikum wartet auf uns. Okay. Fischtüren mit meinem Gesang. Okay, interessante Mechanik. Hätte ich so nicht erwartet gehabt. Herzlich willkommen, danke für eure Geduld. Das Orchester ist versammelt und bereit. Schön, dass ihr alle gekommen seid. Lauscht unseren mitreißenden Liedern. Und hier kommt auch gleich das erste. Okay. Ah! Ah! Wir müssen das Konzert abbrechen. Es hätte so schön werden können, aber. Also auf der Seite kann ich nicht. Hilf uns, holt mich hier raus. Hahaha. Du hast mich gerettet. Vielen Dank. Nein. Aber ist nicht so einfach zum Steuern. Aber wir hätten den nächsten da. Hm? Und dann noch ein, theoretisch. Okay. Das waren alle, schnell zurück zum Konzert. Das Publikum wartet auf uns. Die nette Schildkröte trägt uns zum Konzert zurück oder so. Toll, dass du es geschafft hast. Jetzt kann das Konzert endlich beginnen. Entschuldigt bitte die Verspätung. Das wird eine ganz besondere Vorstellung. Ja. B. Ja, gut. Wenn der Mutter mal wieder einen verpasst. Thank you very much. Zwei sogar. Und das Outfit haben wir auch nicht gefunden. Schade. Aber dann müssen wir eigentlich alles haben auf der Etage. Genau, da hab ich gemeint. Kommt wieder ein Endgegner. Im Laden soll es Spezialkleidung geben. Sehen wir uns doch mal an. Ja. Ja, jetzt sind da belaufen zuerst. Ja, komm, machen wir da. Habe ich Zeit, um mich mental und seelisch darauf vorbereiten? Auf den Abschluss von der Etage. So, mal schauen, was hast denn du? Ja, Rössli. Nein. Gefällt mir eigentlich alles nicht wirklich. Kaufen wir mal das teuerste. Nice. Fantastic. Obwohl ich die Rösli eigentlich immer noch schöner finde. Jetzt Stella noch. Ja, Ukraine-mäßig, oder? Ja, so viel zu. Man macht keine Politik in diesem Spiel, aber. Ja. Vielleicht ist es ja auch nur ein Zufall. Ich tue mich jetzt einfach mal enthalten zu dem Thema. Weil generell ist Krieg immer blöd, egal auf welcher Seite, es sind immer die Kleinsten, die darunter leiden, also die Ärmsten. Drum. Ja. Kurz zusammengefasst. So, den. Gut, und jetzt öffnen wir diese Tür mit Funkelkraft. Gibst du mir? Ja, ich geb dir. Jetzt zum Überlegen, haben wir eigentlich alle gesehen. Der Superstar ist, der Samurai wäre nochmal. Wir haben mal zwei von denen sieben. Das ist quasi Alice im Wunderland Verschnitt, oder wie? Den wollen wir auch noch nicht haben. Schnurr, schnurr. Ihr seid also Peach und Stella. Mau. Oh, Situation, ja, Schnurr, bla bla bla. Ihr könnt niemals gewinnen. Irgendwie so. Oder glaubt ihr etwa wirklich, ihr könntet mich besiegen? Mich, die Wächterin der Tür, Schnurr. Ihr werdet ja Überraschung erleben, irgendwie so vom Magnet lesen. Katz und Maus Spiel, hä? Keine Ahnung, was ich da mal mache. Ja. Das im Fall nicht, oder? Irgendetwas mit der Maus. Ich böck's nicht. Der da in der Mitte sein, oder wie? Ah. Okay. Jetzt glaube ich, weiß ich, was sie wollen da. Ja. Ja, da mit den Imps da kommen wir ja nicht so ganz los. Könnte ja noch abwehren. Ja, jetzt ist noch eine Bombe kaputt gemacht. Danke. Ja, das nützt mir nichts mehr. Ja. Nintendo, oder? So, und nochmal ein Stockwerk. Das war ja ein harter Brocken. Wenigstens ist auf diesem Stockwerk jetzt alles wieder in Normalität. Ja, ist nicht da, wo drin steht, aber ist gleich. Du bist jetzt schon in so vielen Theaterstücken aufgetreten, dass du mit allem fertig geworden bist. Da bin ich. Ja. Wie gesagt, ich mag nicht vorlesen im Moment. Oh. Okay. Und was ist da? Das ist der Aufzug des Theaters. Ob die Fäden und die gruseligen Türen ihn blockiert hatten? Vielleicht funktioniert er jetzt wieder. Jedenfalls, ja, haben wir schnell Reise bekommen quasi. Ja? Ja, schön. Das 3 ist nochmal alles oben, hä? Oder ist das da, wo wir gsi sind? Nein. Gut. Schauen wir doch mal. Was haben wir da? Die Verschwörung im Regen. Haben wir nochmal Kung Fu. Könnten wir das Funkeli befreien nachher. Pistolen 2 und Ninja Künste, ja, 2. Und nochmal die gestohlene Statue. Also die habe ich gar nicht mehr, gell, aber machen wir noch eine. Got it. Okay, da sind wir Dieb. Was ist da los? Ja, da wo fast jedem Anfang kommt, oder? Sofort anhalten, Diebe! Da muss ich auch schon etwas auslassen. Wollen. Ah, da kann ich auch vergessen. Ah, mal schau. Von vorne. Ich glaube, das erste Mal, was ich das mache, oder? Ja, jetzt treffe ich nicht einmal mit den Flüger. Also das ist einfach kein Level für mich. Gebt sie wieder her! Die Schleife hätten wir gefunden. Got it. Aber da. Jetzt noch etwas. On the job. Ja, im Dunkeln. Jetzt nicht, einfach Münzen. Okay. Got it. Yeah. Also, die sind nur zeitlang betäubt. Yeah. Münzen sind mir eigentlich egal. Ja, schön für dich. Eine Anomalie entdeckt hast. Den Führer sollten wir irgendwo. Bist am Schauen. Ah, der Knopf. Was ist jetzt da? Ow. Vögel selbst zerstören. Den. Okay. No way back. Ich sage euch, sehr viel intuitiv mit dem Spiel. Yes. Piece of cake. Thank you. Ja, auch wieder zwei Oslo, hä? Gibt's da überhaupt nur drei nachher? Gibt's da für jedem zwei oder für jedem drei? Ja, sehen wir den. So. Sollen wir noch einen machen oder nicht? Keine Ahnung. Oder sollen wir den Funkeling noch machen, da unten im Keller von dem? Ja, wäre vielleicht noch etwas, oder? Oder ne? Meine der. Ja, machen wir einen Lift. Ich würde sagen mal. Da. Showtime. Nehmen wir nochmal drei, da oben wären nochmal drei befreit. Vielleicht, wenn alles zweite sind. Wären immer noch vier. Ja, für das letzte Stock. Ja. Wie aufgehen. Ein vier Theater hat es im Normalfall. Pro Stockwerk. No problem. No problem, ja, da sehen wir den. Oh, was ist denn da? Sehen wir jetzt denn gerade? Holt mich. Also eigentlich. Kommt jetzt irgendwie wieder etwas, ne, was ich habe. Out. Ja. Yeah. Was kommt da? Yes. Eine von vier, hä? Okay. Yeah. Ja, stell mich wieder mal nicht so gut an da. Yeah. Der erste Raum, wo wir einen mithaben, also jetzt jedem anderen Raum auch noch so ein Kristall gehabt zum Sammeln. Okay. Okay, da rein jetzt nicht. Aber da hätte ich noch einen aufklettern. Okay, nichts dort oben. Ja. Hilft mir wenigstens ein bisschen. Den? Da noch nicht weiter. Okay. Easy. So, den noch abbauen, oder? Nur noch das Hauptschloss. Ah. Yes. Traurig, aber auch spaßig, was? Es lief auch alles viel zu gut. Kehren wir zuerst an die Oberfläche zurück. Hier bricht gleich alles zusammen. Da lang. Ja. Sehr schön. Oh, tschüss. Was denn jetzt? On the job. Also geht der Raum und am Schluss noch ein Werte 5. Yeah. Yes. Oh. Yeah. Thank you. Ja, sehr schwach. Ja, es hat seine guten Momente, das Spiel. Darf ich auch nicht abstreiten. Aber wirklich ein Fan davon bin ich jetzt nicht. Aber ich habe es gekauft und darum habe ich gesagt, ich will es auch mal durchspielen und darum habe ich auch gedacht, mache ich da im Livestream quasi. Und wir hätten jetzt gleich 4 von 10 mit der vierten Folge, auch wenn die Folgen relativ lang sind und das eigentlich nicht dem entspricht, was ich in der Community mal nachgefragt habe, auch wenn nur wenige Antworten gekommen sind. Aber ich würde sagen, das wär's gsi für die Folge. Schön, sind ihr dabei gsi. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch ein Like oder ein Abo da. Bis zum nächsten Mal und man hört sich.